Hey, er ist am Filmen, du musst ein Intro machen da. Dann mache ich hier zuerst mal die Kiste zu, gell? So, Saletti zusammen, schön seid ihr wieder mit dabei beim letzten Videos vom Pony Cross, weil ich habe mir den Roger geschnappt und wir geben Vollgas, ich will das Ding fahren sehen. Beim letzten Video habt ihr gesehen, den Motor habe ich ohne Hilfe von Profis, beziehungsweise nur mit virtueller Hilfe von Profis zusammenbauen. Ich hoffe, dass das Ding geht. Und ihr erfahrt das gerade jetzt in dem Video, wenn ihr dran bleibt. Rauchi, lassen wir das Chat an. Let's go! Und jetzt ist das Intro! Also ich habe vorgearbeitet, und zwar alles, was das Elektrische angeht. Da innen ist alles parat in der Lampe. Die Kabel sind abgezogen und der Schalter ist auch komplett angeschlossen. Wir fahren ja hier mit einer Doppelspule, heisst 6 Volt und 12 Volt. Ich habe es jetzt so gebaut, dass der 6 Volter nur für hinten ist, direkt ab der Spule gezogen. Der grüne hier ist der 6 Volter, der ist direkt angehängt. Mit dem 12 Volt fahren wir rauf und wieder runter. Ich habe es so verkabelt, dass man, wenn es jetzt nicht gehen würde, hier mit 12 Volt auch wieder runterkommen, dass man das Rücklicht auch auf 12 Volt anschliessen könnte. Falls das nicht funktioniert, wird aber sicher gehen. Untern den Motor. Es wird sozusagen geheiratet. Jetzt kommt die Hochzeit, ja. Schwarzmittel mit dem Stahlöseli. Ja, Ich sehe nichts, wo nicht geht. Das ist ein bisschen rütteln. So, muss es gut sein. Jawohl, sogar ein bisschen geschmiert. He? Wie ein Profi. Vorgeschmiert. Du musst immer. So. Jawohl. Und nehmt da wirklich einfach unbedingt Stoppmut. Das haben das gleiche Problem wie der hier. So, geil. Ah, schau mal. Ah, Motor dran. Affengeil, Mann. Nächster Schritt, Strom anhängen, Gasgriff an tun, Schaltgriff an tun. Du schaffst das. Ja. Perfekt. Sagst du, haben wir so genug Masse? Hätte ich schon gesagt, oder? Mir das zweite sowieso. Jetzt muss die Mutti noch rein. Ja, das gibt jetzt ein bisschen Gehbastel. Es wird richtig sexy, wenn das so montiert ist. Bis M12 kennen ja eigentlich alle. Ich weiss auch nicht mehr, wer den legendären Spruch gebracht hat. Ich bin's nicht gewesen. So wäre das ultra. Geil. Schau mal. Ich hole mal schnell. Da ist eine Vergabelung, Mann. Der Rouch McPouch hat es wieder möglich gemacht. Wir haben hier mit dem Ansaugstutzen noch ein bisschen ein geometrisches Problem. Der kommt ein bisschen zu weit rein. Das löse ich aber noch, nachdem der Roger hier alles angehängt hat. Fast fertig. Muss man wegen führen. Über den Führer habe ich die ganze Verkabelung machen. Alle Baudenzeuge einfädeln, damit wir dann morgen, wenn der Roger mir wieder helfen kann, den Hebel laufen lassen. Was ich übrigens noch gemacht habe, wenn ich gerade ein bisschen stolz bin, oder? Der alte Aprilia-Schlüssel, der gehört da rein. Und der ist immer mega streng gegangen und irgendwie hast du ihn nicht ganz runterschoppen. Darum habe ich jetzt Mr. Minute-mäßig Schlüssel kopiert. Und zwar so, dass er funktioniert. Jetzt kann man den da reinstecken. Und zack, rastet ein. Und man kann den ganzen Hübel überhaupt starten. Wäre vorher nicht gegangen. Hä? Da hat der Motor gelegen, dass er nicht läuft. Nur an dem. Nur an dem. Vielleicht nur an dem. Das kann ja einen Schnäppchen jagen. Sicher nicht an der Kurbel gelegen. Jetzt checkst du den jetzt mal. Oh, Okay. Also, ich tue alles vorbereiten und wir sehen uns morgen wieder in alter Frische. Und so also. Grazie. Ja, es ist der nächste Tag und ich weiss nicht, wo der Elias ist. Wir haben eigentlich abgemacht für den Filmdreh. Elias, wo bist du? Nach etwa einer Viertelstunde kommt Elias. Ich habe schon die Anmoderation gemacht. Hallo, süße Grüße. Wir haben schon lange eine Moderation gemacht. Nein, für den nächsten Für den Tag. nächsten Tag? Ja. Geil. Ich habe jetzt hier alles angebracht. Ich kann aber den Halter wegnehmen. Mit dem Halter da geht es nicht. Ich habe die Senkschraube genommen, um den Spannungsregler gleich noch verbauen. Die Seitenverschallungen gehen drüber. Die Gänge habe ich gemacht. Geil ist an diesem Griff, das spricht der Reto. Wir haben ja immer Diskussionen, Tempomat oder nicht. Ja. Ich bin ja pro Tempomat. Hat ein Schräubchen, da innen hat es ein Kupferblechchen. Ah, du kannst den Widerstand einstellen. Krass. Geil. Affengeil. Das ist ein geiles System. Das ist ein geiles System. Die Glocke ist auch montiert. Jetzt gehen wir aber schnell hier unten an. Wir haben hier natürlich die Stoppmotoren. Die da. Dann brauchen wir genau hier auch eins. Und hinten brauchen wir dann auch nochmal. Wir müssen Öl füllen, wir müssen die Trettkurbel reintun, wir müssen die Ketten anhängen, wir müssen die Antriebskette anhängen, wir müssen das Rad ausrichten, das Benzin füllen und dann können wir testen, ob das Ding geht. Das ist geil. Affengeil. Let's go! Scheißegal.
So, ihr Lieben, extra für euch habe ich da die originalgetreuen Pedale genommen. Ich fahre ja meistens die BMX-Pedale, gell Roger? Du freust dich an mich auch, wenn du das Skibein wieder aufreißt. Ja. Will ich den Viech irgendwann auch annehmen? Also wenn ich das geahnt habe, dann ist es doch gleich falsch. Wie ich das geahnt habe, habe ich es gleich falsch gemacht. Roger? Ist nicht schlimm. Ist nicht schlimm. Ah, dann ist gut. Was ist mit dem nicht gut? Also das Gefühl, das sind andere Gewinde. Und gut, am Anfang hat das sozusagen fast kein Gewinde mehr. Das könnte das Problem sein. Oh ja, das ist ein bisschen im Siehst du das da? Ja. Ich schicke jetzt mal den hier, weil der hat auch ein R drauf. Das wäre vielleicht noch gut, weil R ist glaube ich für rechts. Oder ist R für rechts Gewinde? Rauchi. Wieso machen wir das Original? Der Roger macht jetzt die Antriebskette. Ich werde die schön einstellen und wenn die eingestellt ist, kann man nachher die Treckkette drüber tun und dann weiss man auch, wie lang die muss sein. Ja. Sorry. Ja, geht's so? Ich muss nicht da schnell einhängen wenigstens. 2 Profi miteinander. So, in Laufrichtung muss geschlossen sein. Dass wenn irgendetwas ansteht, das nicht einfach aufgehen kann. Ich tue da mal das Rad ein bisschen spannen, dann hast du die Referenz etwa. Ja, das Gefühl, es muss noch ein bisschen so. Ein bisschen. So heute zu lagern. Von der Flucht her. Ja, ich ziehe mal schnell an. Schlüssel bei dir, der grosse. Nicht. Bin ich wieder versorgt. Du hast ihn doch am Boden gehört. Ah ja. Wenn du das Rad anziehst, das Kittel noch mal nachspannt. Das wird ein bisschen, ja. Dann nehmen wir die Kette ein bisschen mit der Hand vorspannen und dann anziehen gleichzeitig. Ja. Die Banane. Ja. Geil. Du musst dir vorstellen, wir gehen noch hinterher mit dem Rad, gell? Aber nicht viel, oder? Ja, jetzt gerade im Moment nicht, aber wenn die Kette spannen muss, dann muss die auch genug locker sein. Weil die dehnt sich ja fast nicht und die dehnt sich da. Mensch, low. Nehmen wir den da, oder? Den da will ich nicht. Ja. Schmutzig. Guck mal, da ist mein Hintern. Nein, jetzt ist gut. Jetzt ist gut. Bremst fest. Da Öl einfüllen. Kannst du schnell Ja. unten Fuel holen. Ja. Getriebeöl, 2-Gang in Flasche. 230 ccm. Muss ja rein ins Dings. Sonst diese kaputt. Unser Neid ist unseren. Ogers dickflüssiger Reiseurin. Ölinfusion für mich. So, also das Ding ist ja nahezu fertig. Jetzt geht es noch um das Thema Auspuff. Das ist ja der Originale, der dran war. Passt jetzt da nicht mehr ganz so zum Setup. Darum habe ich verschiedene andere dabei. Originale 25 km/h, 65 mm breite Zigarren-Ding. 70er Flöte und 70er Reso-Zigarren. Rein von der Form her. Reso, das ist eine Flöte. Das ist natürlich schon oldtimerig. Ich glaube, ich mache einfach mal die Reso an, schaue, ob es überhaupt geht von der Länge, von der Flucht da und ob wir das da allem vorbeibringen. Mit dem 28er Flammrohr. Drunter geht sowieso nicht. Tu mal hinten halten. So 8 bis 10 cm müsste es schon noch. Jetzt ist mal fertig. Ja, ich will auch sagen. Siehst, ich komme da schwer krank, dir helfen. Das ist gut. Achtung, sorry. Das kommt gut. Groovy. 60. 60. Lochabstand. Nachabstand. Ich habe hier das 66 Heroes Auspuff, Verlängerungs-, Anschluss, Dings, Pumps, Teilens geholt. Den kommen wir jetzt hier hin. Ich habe mir überlegt, ob ich dann, wenn da niemand mehr filmt, brauche ich seinen Arsch. Also, Auspuffers. Da ist... Den müssen wir noch kürzen. Das Rohr polieren. Ziemlich hübsch, finde ich. Ja. So. Sehen wir aus von der Länge. Sehr schön. Sehen Sie mal an. Aber auch noch, ja genau. Geil. Und tu doch mal auf Reserve stellen. Weißt du, dass wir nicht den ganzen Tank füllen? Das Zeug überall. Versorgen bitte. Der da muss ganz drin sein. Ich habe Angst. Nicht Angst, aber ich bin so gespannt. Öl haben wir drinnen. Ja, jetzt laufen. Benzin haben wir drinnen. Ja. Schock brauchst du halt noch. Ist drinnen? Oh, aber Wirklich fast. Habe ich ja gesagt. Aber wir funken. Ah. Nein! Kerze nicht angezogen. Nein, funkert nicht. Funken nicht? Nein. Ja. Jetzt mal schnell den Absteller abhängen. Dann können wir noch mal schauen, ob wir Funken haben. Wenn wir so funken haben, ist da unten in der Zündung alles gut und in der Verkabelung da oben stimmt wahrscheinlich etwas nicht. Also jetzt checken wir so ab, haben wir Funken. Dann ja, können wir hier wieder anhängen und dann oben weiter suchen.
Ja, leck, verarscht der Funken. Geil. Wow, okay, die Zündung ist gut. Da, wo noch ein Schlüssel rangeht. Okay. Yes. Okay. Das heisst, wir haben wahrscheinlich in dem verrosteten Teil hier oben In Masse. Kontakt vom Absteller aufs Metalldings. Ja. Das ist eigentlich wie ein Absteller. Wenn der Kontakt hat, so, dann ist immer der Absteller auf Masse gelegt und das Ding kann nicht starten. Wenn du mit dem Schlüssel kommst und reinsteckst, drückst du den weg. Jetzt könnte es starten. Jetzt ist es aber so, dass der Absteller, der da hinten angehängt wird, wahrscheinlich irgendwo in dem ganzen Gestrück Kontakt macht auf Masse. Und dann funktioniert natürlich gar nicht. Und wenn wir jetzt den schnell überbrücken, haben wir keine Wegfahrsperre hier, aber einen Absteller hier oben. Also funktioniert trotzdem. Yes! Weit verstreut und überall sind die Funken. Jetzt ein kurzer Cut, oder? Ja, wir probieren jetzt den First Start. Ja, First Start. Jetzt läuft es ja. Wir schauen. Hä? Auf den Move haben sie gesagt. Ja. Also, er will irgendwie ein bisschen zünden, aber nicht zum richtigen Zeitpunkt, nicht super. Irgendetwas ist es. Schauen wir mal in die Zündung rein, ob dort irgendetwas ist, ob wir den verschieben müssen. Und checken jetzt nochmal ab. Und stufen mal ein bisschen. Haben wir noch einen Herzschlüssel. Wir haben jetzt den Fehler gefunden. Und der ist überhaupt nicht da bei der Zündung, sondern schnell mit. Da war der Fehler. Ich habe Vergaser von meiner Werkstatt mitgenommen, die ich gebraucht habe und auf Lager hatte. Und leider nicht daran gedacht, dass ich dort mal notfallmäßig Düsen rausnehmen musste. Das heisst, statt mit Düsengröße 64 sind wir jetzt etwa mit Düsengröße 700 haben wir probiert, das Ding laufen. 4 mm ist doch das Gewinn, oder? Ja, 3,5 mm Gewinn. Funktioniert natürlich überhaupt nicht. Düse rein tun, alles zusammengestoßen. Ein Kick. Kriegt gelaufen, es könnte so einfach sein. Okay, sollen wir es probieren? Soll ich da mal einstellen? Bin gespannt. Ja, nochmal chattern. Hahn auf. Oh, das war jetzt eine Tortur, Mann. Oh. Fuck. Aber das Ding läuft, tönt eigentlich schon mal okay. Ich glaube, so können wir Ja, einfahren, können wir ein bisschen abstimmen. Ich hoffe, euch hat das gefallen. Glocke aktivieren. Kalender. Kanal abonnieren. Und für den Rouch McPouch ein schönes Like da lassen. Grazie. Schön, dass ihr noch nicht dabei gewesen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Oh. Brum, brum. Oh, meine Glocke kaputt gemacht. Alles für den Arsch.